Die Fauvel von La Fontaine, gemalt von Jean Bastien. Der Falthaus und Schildkröte. Zerane hat gar gewartet. Man darf nicht schlafen am Start. Der Falthaus und Schildkröte haben das alles schon mitgemacht. Ich bin schneller wie du am Ziel, du Eva, sagt sie. Willst du wetten? Du babbelst Kräut und Käse, das ist egal was, sagt der Haus. Der hat sie an die Bubengütsch getreten. Es macht nichts. Trotzdem will ich wetten. Also wird's gemacht. Jeder legt etwas auf den Teppich. Man weiß nicht was, das ist auch nicht so wichtig. In Zeit von nix ist der Haus am Ziel in ein paar Sekunden bloß, wann er will. Vier Schritte tat er ihm schon lange. So satz wie er macht, wenn er die Hände will fangen. Ich kann ruhig noch warten. Ein Käpfel Salat fressen im Garten. Ein bisschen schnorrischen. Und im Wind zuhörischen. Die Schildkröte tut einmal starten in dieser Zeit. In dem Tempo kommt sie aber nicht weit. Das Langohr ist nicht auch motiviert. Das wird ja ein Wunder, wenn er gehe tiefer legt. Er frisst Klee, rührt sich aus und amüsiert sie. Er sieht gar nicht, als die Grotte schon bald am anderen Ang ist. Wie er es endlich merkt, meint er zuerst, das ist ein Witz. Wie ein Köhelüste Flint rennt er los wie der Blitz. Aber die Schildkröte hat gewonnen. Es ist zu spät. Und, sagt sie ganz stolz, wer hat jetzt recht? Du machst grosse Sprünge, aber es hat gewartet. Ich streue einer mein Hieselo vom Buckel. Und doch bist du heute der Trottel.